Hallo zusammen, ich zeige euch jetzt mein nächstes Abenteuer. Das Mal geht es tief in die Innerschweiz, nämlich ins Muttental. Von dort geht es zuerst mal den Berg darauf bis zum Pragelpass. Ich bin wieder am Wandern. Es ist am Regnen. Ich bin jetzt ins Muttental hintergefahren und laufe jetzt rauf zum Pragelpass. Im Regen. Die Kuhherde ist mir jetzt einfach etwa 10 Minuten angelaufen, weil sie gedacht haben, ich fahre irgendwo an. Ja. Und jetzt laufe ich einfach wieder davon. So sehr. Ich komme jetzt langsam hier ins Urwaldgebiet. Mystisch. Seht ihr das Gämsli dort davonlaufen? Ich bin jetzt 5 Stunden unterwegs, also 5 Stunden 40 Minuten. Davon habe ich etwa 40 Minuten Pause gemacht und den Rest bin ich alles gelaufen. Und ich bin jetzt mega kaputt und ich mag langsam nicht mehr. Aber ich glaube, der Pore ist mein Ziel dort, der Pragelpass. Und ich schlafe heute Nacht dort in der Hütte. Weil es ist da alles Wildtierschutzgebiet. Du darfst nie zelten. Meine Schuhe sind flotschnass, meine Socken auch. Aber bald kann ich dort hoffentlich duschen. Ich bin jetzt in der Hütte und ich habe einen Ort zum Schlafen. Wow! Es hat sogar noch eine Dusche da hinten. Da können heiß duschen. Das war so schön. Tschüss, bis morgen. Der zweite Tag ist eine Rundwanderung durchs Karstgebiet auf den Silberen und dann zurück zum Pragelpass. Guten Morgen. Ich habe gut geschlafen in der Hütte vorne. Und ich laufe jetzt hier drauf, Richtung Silberen.
Ich habe es auf den Silbern geschafft. Es ist mega schön und ganz ruhig da oben. Durch die ganze Karst- und Schneelandschaft bin ich gelaufen. Mega schön, aber du musst mega aufpassen, dass du nicht irgendwo reingehst. Und einmal bin ich mal noch ein bisschen vom Weg abgekommen, weil ich den Schneespuren gefolgt bin. Aber es war nicht so schlimm. Jetzt laufe ich dann in die Richtung weiter. Und dann, ja, jetzt geht es nochmal etwa gleich lang wieder zurück zum Pragelpass, aber einen anderen Weg. Shoutout zu denen, die mir hier vorgespurt haben, dass ich da in den Spuren den Schneider abschnitte. Jetzt wird es ganz schöne Schneeschmelze. Schneeschmelzebächli. Wohin das Wasser jetzt fließt. Hallo! Ich bin jetzt heute den ganzen Tag gelaufen. Am 9 Uhr bin ich losgelaufen und jetzt ist 5:30 und ja, 8,5 Stunden bin ich unterwegs gewesen. Und jetzt bin ich aber wieder zurück bei der Hütte, wo ich heute Nacht noch mal schlafe. Und es ist eigentlich alles gut gegangen. Es ist teilweise halt noch über Schnee und Fels und so. Aber es war schön gewesen. Und dann bin ich noch im Alpeli beim Severin einkehren. So eine alte Alpenöi hat mir noch einen sauren Most angeboten. Ja, jetzt gehe ich in die Hütte und ich freue mich auf die Dusche. Tschüss, bis morgen! Am dritten Tag geht es vom Pragelpass durch den Bödmeren Urwald wieder herab ins Muttental. Guten Morgen. Ich habe diese Nacht wieder gut geschlafen in der Hütte und jetzt laufe ich zurück auf Muttental runter. 4 Stunden wieder mit dem 15 Kilo Rucksack. Ja, mal schauen, wie gut das ich mag. Und ja.
Jetzt laufe ich da ins Urwaldgebiet hinein. Mega schön, die uralten Fichten. So sollten die Fichten eigentlich aussehen. Mein Mittagplätzchen. Und noch ein Nüsschen. Ein Nüsschen für die Felsgeistli. Mein Rapunzel Thymianbrötli. So, jetzt kommt da noch der grosse Abstieg. Wieder zurück ins Muttertal. Jetzt Nacht schlafe ich jetzt da unten. Es hat da einen Campingplatz und das heisst Husky Lodge. Und mich hört Huskies bis dahin. Aber es sieht schön aus. Am 4. Tag ist meine Schwester Ramona noch mitgekommen. Und wir haben auf der Roten Flur eine Rundwanderung gemacht. Ich bin heute mit meiner Schwester unterwegs, der Ramona. Und sie ist am Filmen. Und wir sind heute noch in der Mittenregion eine Tageswanderung am machen. Und heute Abend kann ich dann mit ihr heimfahren. Tschüss!